DIN GOTTEN SEI DANK Aber ich fürchte... nicht mehr lange, wie ich darauf gehofft hatte, mit eigenen Augen zu sehen, wie ihr die Krone an euch nehmt. Amen. Gibt es nichts, was ihr tun könnt? Eure Hoheit... für mich ist es zu spät. Sagt so etwas nicht. Schericht wird dafür büßen. Das schwöre ich. Ein König muss seine Wut im Zaum halten. Ein König muss zu seinen Untertanen gütig sein. Ein König muss stets an sich selbst glauben. Der Beswinger wird wieder strahlen. benutzt ihn, um Loterra zu altem Glanz als Ritterkönigreich zurückzuführen. Ich glaube an... das ist meine Schuld. Ich hätte nie um Hilfe bitten sollen. Verdammt! Verdammt! Scheint als wäre Prinz Tyran untröstlich. So hat er sich noch nie verhalten. Scherbenert war für ihn wie ein Großvater. Besonders nachdem seine Majestät seinen Vater verloren hatte. für ihn Sir Benard muss Tyran unglaublich viel bedeutet haben. und dann den das Lied der Tapferkeit. Das Lied der Tapferkeit. Das war sein Lieblingslied. Kommt. Wir haben viel zu tun. Danke. Du bist immer für mich da. Und stets eine große Hilfe. Ich habe mich entschieden. Aber es gibt immer noch ein Problem.